Flora und Fauna-Nomenklatur oder der unmittelbare Zusammenhang zwischen Mensch und Natur, Pflanzen und Tierwelt, welcher in der Namensgebung immer wieder auftaucht bei Krankheiten, Gesundheiten und Finanzen. Auf mir blühte die Gürtelrose. Am Fuße lebt recht gut der Pilz. Man nennt mich ab und zu Mimose. Wie Unkraut unnütz ist die Milz. Der Wurmfortsatz ist lang abhanden und Kieferseits wackelt der Zahn. Die Mandeln aus dem Hals entschwanden, doch die Polypen schwellen an. Ansonsten habe ich Geld wie Heu, nur Heu habe ich nie viel besessen. Der Kuckuck ist mir auch nicht neu, wenn Moos verdienen, ich vergessen. So sind die Flora und die Fauna verwurzelt in mir Maulwurf tief. Ges Hund und nützlich ist die Sauna, nicht die Weingeister, die ich rief.